Hallo und herzlich willkommen, liebe Freunde, zur Linie 17 auf The Bus der Hamburger DLCs. Ja, steige ich jetzt erstmal ein, mache das Fahrzeug erstmal wieder startbereit. Ja, heute werde ich die Linie 17 heute mal abfahren und auch hier und da einzelne Details erzählen oder auch zeigen, die an dieser Linie falsch sind, beziehungsweise überhaupt nicht der Wahrheit Moin, ich hätte gerne einen entsprechen, Fahrschein. sozusagen. Ein Teil betrifft die Linie eigentlich auch schon selber. Und zwar handelt es sich um um den Streckenverlauf oder um die Linie selber sozusagen. Und zwar, die Linie endet ja laut dem Spiel an der U- und S-Bahn-Haltestelle Barmbek. Nur in echt endet die Linie nicht im Barmbek, sondern sie verkehrt über Barmbek hinaus. Ja, wie man den Scheine gibt, keine Ahnung, aber das spielt jetzt keine große Rolle. Endet an der, nicht Feldstraße, sondern am U-Bahnhof Berne. Also man kann im Grunde sagen, dass die Streckenführung doppelt so lang ist, wie sie hier in The Bus eigentlich dargestellt wird. Also von U-Bahnhof, U- und S-Bahnhof Barmbek. Also jetzt mal hier jetzt haben wir hier die 80 voll, genau. Jetzt haben wir die 9 und dann brauche ich nochmal 10. Gut, perfekt. Wie gesagt, die endet ja U-Bahnhof Berne. Also wie gesagt, die Strecke wäre in der Realität eigentlich doppelt so lang. Warum sie das hier nicht umgesetzt haben, keine Ahnung, kann ich euch leider nicht sagen. Warum sie sich dafür so entschieden haben. So, Leertaste Bremse lösen. Genau, jetzt wollte ich nochmal im Fahrgastraum das Licht anmachen. Da, Fahrgastbeleuchtung machen wir so 30%, das müsste reichen. Ja, und dann fahren wir schon mal los, ne? Versuche mich diesmal mit meiner Wut oder meinen Ausdrücken auch mich ein bisschen zu beherrschen, aber wie gesagt, rein technisch und optisch, da fängt es schon wieder an, finde ich Omsi einfach ein bisschen besser als der Bass. Aber das ist eben halt meine Meinung dazu. Und da kann ich auch nicht mehr dazu sagen. Ich muss irgendwie die Bremse mal ein bisschen verstärken hier. Das ist ja genauso grauenhaft, das ganze Fahrzeug. Gehen wir mal hoch auf 75. Ja, genau. So. So, dann geht schon mal weiter. So, die nächste Haltestelle ist dann Paulinstraße. Man kann eigentlich so sagen, auch zu 90% der Streckenführung der Linie 17, also jetzt hier in Sebast auch dargestellt, stimmt auch soweit überein, aber es ist jetzt eigentlich keine große Veränderung an der Streckenführung von der Stadtbus von der Linie 6 aus OMSI 2. Also da hat sich an der Streckenführung eigentlich so gut wie gar nichts geändert. Nur, dass eben halt die Linie nicht mehr über die Mönckebergstraße verkehrt, sondern, wie man es ja auch schon bei der Linie 6 gesehen hat, verkehrt die Linie über die Steinstraße, also die verläuft parallel zur Mönckebergstraße. Also auch quasi so ein bisschen am Rathaus, so knapp am Rathaus vorbei. Petrikirche, Rathaus so ungefähr heißt die Haltestelle so ein bisschen ungefähr. Und
verkehrt von dort aus dann parallel am Hochbahnhaus vorbei. Und dann eben halt weiter runter Richtung Hauptbahnhof. Und dann verkehrt die Linie 6 eigentlich schon den allseits bekannten Linienweg. Und dasselbe tut die Metrobuslinie 17 jetzt auch. Auch wieder schon damals eben halt auch schon aus Omsi mit der Stadtbuslinie 6 oder Metrobuslinie 6 war, hat sich da großartig auch nichts dran geändert. Nur eben halt auch hier jetzt über die Steinstraße. Und ja, ansonsten nur kurz so Goldbeckplatz sozusagen. Dort verkehrt dann die Linie auch wieder über einen leicht veränderten Linienweg. Und zwar verkehrt sie dann ja quasi Richtung... Ich brauche einen Fahrschein. Richtung Barmbek. Und dorthin verläuft sie eigentlich fast parallel zu der U-Bahn-Linie 3. Ich benötige einen Fahrschein. Borgweg, Saarlandstraße und so weiter und so weiter. Also das ist der eigentliche Linienweg, der sich sonst sozusagen hier bei Ticket. Was kostet in Hamburg das? sozusagen an den Linien, die man jetzt sozusagen fahren kann, sich geändert hat sozusagen, ne? Gut, wie gesagt, wir fahren da jetzt erstmal ab. Und haben, wie gesagt, sind noch relativ weit am Anfang. So, auch die zum Beispiel hier, wie man jetzt hier an dieser Ampel sehen kann, beziehungsweise hinter der Ampel, und zwar da, wo ja der Radweg ist, dieser rote Streifen, der war früher in Hamburg nicht typisch oder relativ untypisch. Die Dinger sind erst so vor ein paar Jahren hat der Hamburger Senat sich entschlossen, diese Dinge auch auf die Fahrbahnmarkierungen oder auf die Fahrbahn sozusagen so einen roten Warnstreifen sozusagen drauf zu pinseln. Der Grund, warum sie das erst jetzt vor ein paar Jahren gemacht hat oder gemacht haben, während es sich in anderen Städten schon längst umgesetzt hat, Radmarkierungen oder Fahrradspuren auf der Straße oder auf der Fahrbahn beziehungsweise zu kennzeichnen, ist einfach daran, dass es in der Vergangenheit relativ viele schwere Fahrradunfälle gab, die teilweise auch tödlich geendet haben. Zuletzt oben in Volksdorf gab es einen Fahrradunfall, wo ein Müllwagen ein Kleinkind erfasst hat. Und das ist wahrscheinlich der eigentliche oder einer der eigentlichen Gründe, warum sich die Stadt oder der Hamburger Senat besser gesagt sich entschieden hat, die Fahrradwegen an gefährlichen Kreuzungen, dazu gehört auch die Kreuzung hier oben am U-Bahnhof St. Pauli, auch eben halt mit dazu, mit solchen roten Warnstreifen, so wie hier auch zum Beispiel, zu versehen. Warum hat die Stadt Hamburg das früher nicht gemacht? Das hat einfach was damit zu tun, weil die Stadt Hamburg davon ausgegangen ist, dass die Autofahrer ja die Radfahrer erstens sehen können und zweitens auch gleichzeitig erkennen können, wo diese Radwege eben sind. Und zweitens hatte das auch teilweise damit was zu tun, weil die Stadt Hamburg ist davon ausgegangen, dass die Radfahrer, die in Hamburg zum größten Teil hier unterwegs sind, sich auch an deren Verkehrswegen sozusagen halten, was sie in der Regel eigentlich nicht tun. Kann ich das mit meinem Handy bezahlen? Ja, kannst du mit dem Handy bezahlen. Also die halten sich nicht an die Verkehrsregeln, aber das hat man wahrscheinlich auch in anderen Städten dieses Problem. Dass die teilweise fahren wie die verrückten Henker. Aber... Moin, ich hätte gern einen Fahrschein. Ja, muss jetzt erstmal hier die Fahrkarten verkaufen, dann kann ich gleich weiter erzählen. Abend, ich benötige einen Fahrschein. Wie viel würde das kosten? Bitte mit Quittung. Mit Quittung, das hättest du auch gleich sagen können. Himmels Willen. Hi, ich hätte gerne einen Fahrschein. Abend, ich benötige einen Fahrschein.
So, ich glaube, das waren jetzt alle. So, wie gesagt. Das sind eben halt die Sachen, die Stadt, der Hamburger Senat eben halt davon ausgegangen ist, dass die nicht nur die Fahrradfahrer, sondern auch die Autofahrer und so eben halt sich an die Verkehrsregeln halten. Also auch, das heißt, also wenn man jetzt zum Beispiel an eine vielkreuzige Kreuzung sozusagen rankommt, jede Straße, also in jede Richtung hat man zwei Fahrspuren, also sprich, jede Straße hat vier Spuren sozusagen, zwei in jede Richtung und ist eben halt ganz klassisch aufgebaut. Da bin ich jetzt wieder auf den Weg gefahren. Ja, das ist das, was mir an OMSI wesentlich besser, auch noch besser gefällt. Es läuft flüssiger als dieser... Ach... Ja, eben halt alles kaputt. Ach, wie gesagt, OMSI gefällt mir wesentlich besser als Sebastian. Und dabei habe ich eigentlich kaum Programme nebenbei laufen. Es müsste eigentlich flüssiger laufen, aber ein Arsch tut es sozusagen. Also es läuft wie eine Katastrophe. Irgendwie habe ich jetzt das Gefühl, dass in der Optik irgendwie ein Knick drin ist. Aber vielleicht ist es auch nur eine optische Täuschung, keine Ahnung. Aber so kommt mir das jedenfalls irgendwie gesagt vor. Naja, egal. Ah ja, hier ist die Straße auch noch gesperrt. Das hing wahrscheinlich damit zusammen, als sie damals hier diese Fußgängerbrücke abgerissen haben. Okay. Mann. Das ist auch einer der Gründe, warum ich jetzt nicht so lange drauf hingezogen oder... Nächste Haltestelle. Ja. Komm, jetzt mach doch mal. Verlauf doch mal vernünftig hier. Es ist doch zum Scheißen hier. Der Bass läuft niemals flüssig. Das lief noch nie flüssig und wird's auch nicht. Die kriegen es einfach nicht hin. Hier auch wieder so ein Fehler. Ja, der hat jetzt extra abgebremst, damit man den Fehler nicht sieht, wa? Ja, aber hier kann man es sehr gut sehen. Hier sieht man den Fehler, die Bus, der Schriftzug Bus und auch die Fahrradsachen schweben in der Luft. Aber was soll man denn daran machen? Außer sich drüber beschweren und hoffen, dass das Ding irgendwann mal fertig wird, aber der Fehler wird wahrscheinlich auch weiterhin. Ich hätte gerne einen Fahrschein. Hier drin Könnte ich das mit meinem Handy bezahlen? Abend. Ich benötige ein Ticket. Einzelfahrkarte, alle mit Karte. Auch, wie gesagt, alles sehr untypisch in Hamburg. Weil Guten Abend. einmal Ich hätte gerne einen kann man bei Fahrschein. der Hochbahn sowieso schon lange nicht mehr kaufen in den Fahrzeugen oder besser gesagt in den Bussen. Guten Und Abend. Kann ich bitte ein Ticket haben? Kartenzahlung auch schon seit Jahren nicht mehr. Also alles sehr untypisch. Sehr, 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 sehr untypisch hier. Also da gibt es auf jeden Fall noch Nachbesserungsbedarf. So, eine Sache, die allerdings, so weit sind wir noch nicht, die würde erst oben in Barmbek sein, wo ich was noch dazu erzählen kann, aber ansonsten ist schon mal soweit alles in Ordnung. Oha, sogar der Schriftzug Nächste Miele ist hier Haltestelle. sogar da. Der ist richtig. Sogar auch richtig aufgeschrieben. Das ist nicht schlecht, dass Miele erlaubt hat, hier den Entwicklern hier von den Hamburg DLC ihren Schriftzug zu verwenden. Das finde ich sehr gut, dass sie sich nicht so darauf fokussiert haben, dass man jetzt ihren Namen oder sowas etc. irgendwo sieht, wo er vielleicht nicht. Also die sind, sage ich jetzt mal, nicht so... Ja, wie soll ich es sagen? Die sind nicht so empfindlich bei solchen Sachen, wie man es von anderen Marken zum Beispiel doch eher auch kennt, sozusagen, wenn man über die
Also so kommt mir das jedenfalls vor. Wenn man irgendwas Positives über bestimmte Marken oder Hersteller oder etc. zum Beispiel spricht. Und wenn man zum Beispiel dann auch irgendwie negativ, was ich zu Miele zum Beispiel jedenfalls nicht behaupten oder nicht beschreiben kann. Also Miele gefällt mir persönlich sehr gut. Bauen gute Küchengeräte, sind relativ robust, gehen nicht so schnell kaputt wie andere Hersteller. Sie ist mir aber auch nicht bekannt, weil wie gesagt, ich bis jetzt noch keine anderen Küchengeräte verwendet habe. Also sprich Waschmaschine oder sowas in der Richtung, ne? Wofür ja Miele sehr stark bekannt ist, aber ich meine auch mal gehört zu haben, dass sie früher auch noch andere Gerätschaften hergestellt haben. Hi. Abend. Einen Fahrschein bitte. Kann ich das mit meinem Handy bezahlen? Einmal mit Karte. So, dann wollen wir mal. Oh, hier bei Saturn kommt man leider nicht rein. Leider nicht. Das, wie gesagt, bis jetzt ist es eigentlich wirklich nur eine Strecke, die sie nur um ein paar Kilometer erweitert haben. Wenn man jetzt zum Beispiel die Strecke von Omsi, aus Omsi kennt, weiß man, dass es wirklich nur ein paar Kilometer sind, die sie hinzugefügt haben. Ansonsten ist es eigentlich nicht wirklich viel. Wie man jetzt auch schon von anderen gesehen hat, die sie davon gesprochen haben, Doppeldeckerzüge und sowas. Ich weiß es nicht, wie es in der Standardversion ist, also in Berlin sozusagen, was da für Züge rumfahren, weiß ich nicht, weil ich, wie gesagt, persönlich von The Bus nicht überzeugt bin bis jetzt. Also ich finde rein von der Simulation her kann The Bus Omsi noch nicht oder noch gar nicht das Wasser reichen. Also das ist, wie gesagt, meine Meinung dazu. Nächste Haltestelle. Aber da ist ja jeder selber, was er davon hält, sozusagen, ne? Okay, habe jetzt hier die Ampeln übersehen. Ne, das alte Karstadt-Gebäude steht ja auch mittlerweile leer, auch wie in echt. Also da hat sich auch schon mal nichts dran getan. So, und dann sind wir jetzt hier wieder Hauptbahnhof Steintordamm. Sieht es ja mittlerweile auch so aus. Nur früher fand ich es hier persönlich schöner. Ganz ehrlich gesagt. Ja, wie gesagt, da fahren sie auch. Das könnte jetzt zum Beispiel der RE1 sein aus Rostock oder beziehungsweise Schwerin. Der ist teilweise mit Dostos und glaube ich, der Baureihe 146 bespannt. Die S-Bahn pendelt hier auch schon mal. Das ist große Klasse. Abend. Ein Allerdings Ticket bitte. nur in also als eine Zugeinheit sozusagen. Eine einzelne Fahrkarte. Abend. Kann ich bitte ein Ticket haben? Ja, bitte. Abend. Bitte. Ein Fahrschein bitte. Was kostet das? Hi. Ein Ticket bitte. Habe ich hier irgendwo eine Ampel? Ne, weiß ich jetzt gar nicht. Oder egal, können wir gleich einmal machen. Wir gucken uns nochmal hier einmal um. Wie gesagt, der Hauptbahnhof. Ja, auch nicht so relativ viel ins Detail gegangen. Hauptsächlich hier bei der S-Bahn kann man sehen, haben die Stromschienen hingepackt. Sieht eigentlich alles relativ vernünftig aus. Das da hinten soll irgendwie, glaube ich, ein ICE oder irgendwie sowas sein. Keine Ahnung. Da hinten fährt ein Metronom. Das ist leicht zu erkennen, wenn man weiß, was für Züge hier in Hamburg verkehren. Naja, aber erstmal
geht's weiter. Nächste Haltestelle: Hauptbahnhof Kirchenallee. So, dann haben wir hier drüben aber das Museum für Kunst und Gewerbe. So, mal gucken, da kommen welche. Auch wieder Moin, ich benötige einen Fahrschein. eine Tageskarte. Nee, mit Karte will die haben. Okay. Guten Abend. Ich hätte gerne einen Fahrschein. Ja, bitteschön. Moin. Ich benötige einen Fahrschein. Na, aber Kann ich das mit Karte zahlen? eigentlich nein, aber Hi, ich da haben benötige die einen Fahrschein. Programmierer nicht so wirklich drauf geachtet hier. Bar. Gut, weiter geht's. Wir haben schon ein paar Minuten Verspätung hier. Aber das ist ja nicht das Hauptargument. Hauptsächlich sind wir hier auf das Wissen zu tun. Aha. Haben sie zwar auch ein bisschen drauf geachtet. Hier in Echt steht hier auch so ein Imbisswagen. Allerdings kein Burgerwagen. Sondern mehr so ein alter Airstream. Also diese Wohnwagen mit Alubezug und sowas. Ist so eine Currywurstbude mit Pommesbude. Sowas in der Richtung ist das. Sowas ist dort eigentlich mehr zu sehen sozusagen. Die Straßenkreuzung hier eben gerade, die wir eben gerade passiert. Man kann das hier nicht vernünftig einständig steuern. Das ist echt ein Manko hier bei denen hier. Okay, dass hier ein Wochenmarkt stattfindet, das ist mir neu. Oder ist mir besser gesagt auch nicht bekannt hier. So, dann wollen wir mal. Hereinspaziert. Abend, einen Fahrschein bitte. Abend, Tageskarte. Ja, ich weiß jetzt nicht, ob ihr das mitbekommen habt, aber war so ein bisschen mehr oder weniger die Leitstelle so ein bisschen, ne? Egal. Ich weiß. Ach so, die will auch noch einen Beleg dazu. Quittung, Beleg, okay, alles klar. Hallo. Könnte ich bitte ein Ticket haben? Einzelkarte, Bar. So, da müssen wir jetzt erstmal wieder die Türen zumachen. So, AK St. Georg ist dann die nächste Haltestelle. Ja, das stimmt auch teilweise überein. Das hat man ja gerade gesehen an der einen Haltebucht eben. Wo ich glaube, dieser komische Volkswagen Tugarok oder wie die Dinger heißen, oder Tiguan oder wie auch immer, dass er ja gerade mit einem Reifen auf dem Bordstein sozusagen gestanden hat und auf der anderen, ja, eben halt so ein bisschen leicht auf dem Bürgersteig, sage ich mal so. Gibt es hier in der Ecke auch relativ häufig, allerdings nicht mehr so viel, weil die Stadt hier auch einige Parkplätze mit weggenommen hat, sozusagen. Also auch schon ein bisschen Relikt und sowas, alles ein bisschen, aber mehr oder weniger so beides ungefähr, ne? Gut. Aber ansonsten hier gab es auch noch relativ nicht viel zu erzählen, zu berichten sozusagen, weil hier hat sich eigentlich nur eben halt die Gestaltung links und rechts der Fahrbahn eigentlich sich nicht viel getan. Also in der Regel kann man sagen, hier ist eigentlich noch alles Abend. beim alten Ich brauche einen geblieben. Fahrschein.
so, wie es auch früher schon war. Guten Abend. Ich benötige ein Ticket. Was kostet das? Können Sie mir bitte auch dazu eine Quittung geben? Hätte das nicht gleich sagen können. Das hätte sie echt auch gleich sagen können. Kleinen Moment bitte. So, verzeiht bitte nochmal die kleine Unterbrechung hier sozusagen. Aber jetzt... jetzt spinnt wieder der Controller. Na komm. Och, komm jetzt, es kann doch nicht angehen hier. So, jetzt geht das Ganze wieder. Wunderbar. Och, fahr doch mal zu da vorne, Junge. Kann doch nicht angehen. Brauch schon... Himmels Willen, was für Idioten wieder hier auf der Straße unterwegs sind. Meine Fresse, ey. Nächste Haltestelle, Graumannsweg. Oh, nicht darüber aufregen. Alltäglicher Berufswahnsinn in Hamburg. Mehr ist es nicht. Mehr ist es nicht. Aber ich glaube, das ist, glaube ich, auch das erste Mal, dass man, glaube ich, hier auch eine richtige Baustelle sieht hier in Sebas. Guten Abend. Nicht Ich so benötige ein ganz Ticket. im Klaren damit. Also ich verfolge auch gar nicht die Entwicklung von Sebas sozusagen. Weil ich nicht so der Meinung bin, dass es wirklich der nächste große Nachfolger von OMSI werden kann. Also momentan, nach meinem Geschmack, gibt es dort eigentlich nicht so wirklich jemanden, der das so alles irgendwie ablösen könnte, das Ganze. Will der Junge noch mit, oder was will der? Nee. Die wissen selber nicht, was sie wollen. Die laufen nur auf und ab, aber die Straße überqueren tun die nicht. Alles klar. Aber die Leute wieder zum Wahnsinn treiben, ne? Das ist das, was sie immerhin können. Himmels Willen, was macht denn die Ampel da so lange? Jetzt. Das ist auch manchmal so ein Fluch, wenn man in Hamburg unterwegs sein will mit dem Auto beziehungsweise Bus oder Auto. Die ganzen total auf die Nerven gehenden Baustellen, aber die müssen eben halt sein, weil sonst wird das Ganze ja sonst auch vor die Hunde gehen, das Ganze hier. Sehr schön, wir haben freie Fahrt. Das machen sie dann auch so. Nutzen wir gleich die Möglichkeit, hier eigentlich relativ zügig durchzukommen. So. Das ist wahrscheinlich jetzt die... Ja, jetzt dürfen wir. So. Einsteigen wird wahrscheinlich keiner. Sind alle draußen. Gut, dann wollen wir mal weiter. So. Averhofstraße.
Also wie gesagt, bei Omsi hatte ich das auch Gefühl, dass man dort stärker abbremsen konnte. Also die Bremsen waren stärker nach meinem Geschmack her. Also nach meinem Gefühl und nach meinem Geschmack her war das alles... Es war einfach alles besser als bei Sebas. Ich weiß nicht, ob es bei Reisebussen irgendwie sowas ist, aber keine Ahnung. Reisebusse interessieren mich persönlich nicht, da ich eine Stadtpflanze bin Nächste und Haltestelle. eigentlich so gut wie gar nichts oder auch gar kein Interesse habe, überhaupt in das Grüne oder in die Natur oder sonst irgendwas in dieser Richtung machen zu wollen oder beziehungsweise überhaupt dort hinzufahren. Oh, da kommt noch jemand. Guten Abend. Ich hätte gerne einen Fahrschein. Wie viel würde das kosten? Tageskarte AF. Tageskarte. €25,10. Oh, auch ein stolzer Preis, muss ich ganz ehrlich sagen. Hallo, einen Fahrschein bitte. Ein Fahrschein, bitteschön. So. So. Zimmerstraße. Nächste Haltestelle. Zimmerstraße. Abend. Ich brauche einen Fahrschein. Abend. Bitte mit Quittung. Mit Quittung, na wunderbar. Jetzt hat sie es gleich eher gesagt. Aber auch relativ lange, als sie dafür braucht. Moin. Ich benötige einen Fahrschein. Nee, Nahbereich soll das sein. Das ist hier unten. Moin. Kann ich bitte ein Ticket haben? Kann ich das mit meinem Handy bezahlen? Theoretisch nein, aber ich kann hier leider nichts Abend. anderes machen. Ein Ticket bitte. Nächste Haltestelle. Hans-Henny-Jahn-Weg. So, da wollen jetzt auch welche aussteigen. Wunderbar. Aber umgekehrt so gut wie gar keine. Tja, wer sich nicht beeilt, der kommt eben halt zu spät, ne? Aha, ein indisches Restaurant, alles klar. Hier kann man jetzt, glaube ich, nicht viel sehen, als ob...
Sag mal, wo war denn... Boah, sag mal, es kann doch nicht angehen hier. Mann, was ist denn jetzt wieder mit der scheiß Kamera hier los? Kann doch nicht angehen. Eben gerade ging das doch noch alles. Jetzt habe ich wieder irgendwas gedrückt und jetzt funktioniert der ganze Kram wieder nicht. Nächste Haltestelle, Gertigstraße. Meine Herren, geht mir die scheiß Steuerung hier auf die Nerven. Also wie gesagt, Omsi ist einfacher. Da ist Omsi viel einfacher. Weil da gibt es ein vernünftiges Tutorial, was es hier nach meinem Geschmack nicht gibt. Nee, es muss ja immer alles relativ kompliziert sein. Einfach kann ja jeder Arsch, sozusagen. Also... Abend. Ich benötige einen Fahrschein. Mann, was soll der ganze Scheiß? Ist doch hier wieder für die Tonne der ganze Kram, der ganze Kack hier. Alles über irgendwie eine komplizierte Kacke hier. Hätte man auch alles viel einfacher machen können. Genauso wie es im Omsi gemacht hat. Wie es ja einige auch nennen. HS4-Menü. Ja, und es läuft wenigstens das ganze Hase. Und es ist nicht so scheiß kompliziert wie das hier, der ganze Kram. Muss man sich nicht vorher alles reinfuchsen und dann irgendwie versuchen zu verstehen. Himmels Willen. So, also wir sind dann jetzt so langsam auf dem Weg in den Abschnitt hier der Linie 17, also da, wo sie auch sozusagen dann auch verkehrt. Abend. Kann ich bitte ein Ticket haben? Kann ich das mit meinem Handy bezahlen? Die normale Karte bezahlen Sie mit Bar, aber... Abend. Ich hätte gerne einen Fahrschein. Nicht drüber aufregen. Nicht drüber aufregen. Abend. Ich hätte gerne einen Fahrschein. A bis D. Das haben wir hier. Tageskarte. Hier könnte ich es verstehen. Aber versteht mal einer die Berliner Logik? Das Lenkrad spielt jetzt auch nicht mehr mit. Wenn die jetzt hier noch ernsthaft so eine blöde Kollisionsdynamik reingesetzt haben. Oh Gott. Und um das wieder zu deaktivieren, muss man auch wieder Spanisch können. Das kann doch nicht angehen, ey. Sag mal, Himmels Willen. Gottes Willen. Ich hasse Sebastian. Es ist der größte Scheiß, den es gibt hier. Meine Herren. Und diese scheiß Kamerabewegung beim Lenken hier, das ist der größte Scheiß, ey. Man hätte das alles so schön einfach machen können, aber nein. Es muss ja alles scheiß kompliziert sein, der ganze Dreck hier. Semperstraße. Oh, sag mal. Himmels Willen, es ist doch hier für die Tonne, der ganze Kram hier. Toll. Sag ich doch, der größte Scheiß ist das hier. Oh, nee. Ja, wie kriege ich den Scheiß jetzt hier wieder weg? Komm, mach mal was. Was ist denn das hier wieder? Das kann doch nicht angehen hier. Meine Fresse. So, wo sind wir jetzt hier? Wo sind wir jetzt hier? Kommt man nicht mal weiter ranzoomen, nur um die...
Stresemannstraße, Feldstraße. Ist die falsche Straße, Herrgott, nochmal. Oh, diese Idioten. Idioten. Wie soll ich jetzt hier drehen können? Oh. Mal gucken, ob das so funktioniert, wie er das hier vorschlägt. Wollen wir doch mal schauen hier. Ich habe da ganz mieses Gefühl. Da habe ich ganz ehrlich ein ganz mieses Gefühl hier. Nur weil die scheiß Lenkung jetzt nicht mitspielt, oder? Hier komme ich schon mal nicht rum. Alles klar. Hier ist eine Sperre. War ja klar. Darf ich jetzt wieder zurück zum Goldbeckplatz eiern und dort einmal wieder drehen? Tolle Navigationssystem hier. Ist auch für die Tonne, ey. Wollt ihr mir jetzt ernsthaft sagen, dass ich hier durch darf? Ernsthaft? Glauben tue ich es nicht. Ja, sage ich doch. Wieder voll in den Arsch gegriffen hier. Ich hasse es. Scheiß Ingenieure, ey. Auch für nix zu gebrauchen. Und dann stellt das Spiel das Fahrzeug noch nicht mal dahin, wo man auch hin will, Herrgott nochmal. Was für ein Scheiß ist denn das hier? Diese scheiß Kamerasteuerung. Es ist der größte Mumpitz, den... Kann doch nicht angehen, Junge. Sag mal, was soll denn das hier? Kann das nicht mal angehen hier? Mit dem Controller funktioniert es schon mal nicht mehr. Wer zum Teufel stört mich jetzt da hinten? Oh, ich kriege mir dieser Scheiß... Ich hasse es. Mit Sebass bekommt man nichts hin, außer schlechte Laune und total kaputte Nerven. Mann, wie kriegt man diese scheiß Kamerasteuerung deaktiviert beim Lenken? Das ist doch der größte Scheiß, ist das. Man kann es selber machen und nicht hier Unterstützung noch da anfordern. Wer ist denn so bescheuert? Wer das braucht, kann es haben, aber ich will es nicht. Gottes Willen. Boah, geht mir das auf die Nerven. Ist das der Scheiß hier oder was? Ja, los, ich will zurück. Ich hab allmählich keinen Nerv mehr dafür. Ja, Himmels Willen. Alles. Boah. Maus- und Deadzone. Was soll der Scheiß? Kann man das nicht mal irgendwie einfacher erklären? Also, verstehen tue ich doch nichts. Ich verstehe da rein gar nichts. Oh, Gottes Willen.
Wollt ihr mich jetzt ernsthaft verarschen? Oder ist das Fahrzeug jetzt defekt? Was ist das denn? Was ist das denn für ein Scheiß? Gut, ich muss jetzt irgendwie neu starten. Irgendwie ist da der Fuchs drin. Oh, ist das ein Scheiß, ey. Hätte jetzt schon längst damit durch sein können, aber nein, Sebast ist die Katastrophe. Himmels Willen. Los, mach hinne. So, freies Fahren. Ich habe keine Fahrzeugflotte. Hoffentlich ist mit dem Ding jetzt wieder alles in Ordnung. Zimmerstraße, Borgweg. Hier müssen wir warten. Dann fahren wir von hier aus weiter. Himmels Willen, geht das auf die Nerven, ey. Also ich weiß nicht wieso, aber irgendwie habe ich das Gefühl, Sebast wird immer mehr und mehr zu Lotus. Also auch mit dieser komischen Entwicklungskacke und sowas alles, dass man da irgendwie mitmachen kann. Ja, toll. Davon habe ich aber persönlich nichts, weil ich habe keine Ahnung von der Funktion und von der Technik von Computern. Da verstehe ich nur Bahnhof. Ich habe mir das Spiel damals nur geholt, weil ich gerne Bus fahren wollte und mehr will ich auch nicht machen. Aber so wie es aussieht, verstehen die Leute das nicht. Wenn man mitmacht, kann man es gerne machen, aber nicht über so einen Quatsch sozusagen. Davon habe ich persönlich nichts und ich will auch nicht unbedingt irgendwelche Ideen da hinzupacken. Das ist nicht mein Geschmack. Oh, das geht mir wieder voll auf den Sack hier. Meine Herren. Scheiße. So, stehen wir denn wenigstens in der richtigen Richtung. Jetzt muss er sich erstmal wieder fangen hier. Es kann nicht angehen. Bei Omsivale ist das nie. Da läuft es alles wunderbar. Aber hier ist die Scheiße vorprogrammiert. Meine Herren, das ist hier eine Katastrophe. Zündung starten. Computer starten. Nur 7. Ja, okay. Guten Abend. Ich brauche einen Fahrschein. Was kostet das? Ebenfalls mehr als meine Nerven. Guten Abend. Kann ich bitte ein Ticket haben? Wie viel würde das kosten? Oh, die hinteren Türen hatte ich gar nicht aufgehabt. Okay, halb so schlimm. Ach. So, gut, dann wollen wir mal auch noch die letzten Haltestellen abfahren hier.
Nächste Haltestelle Jahresstraße Kampnagel. Es ist eine Katastrophe hier mit den ganzen Mist hier. So, von der Straße aus geht es dann weiter runter bis zur Saarlandstraße. Und dann haben wir es nicht mehr weit zum U-Bahnhof, S-Bahnhof Barmbek. Also ich habe da jedenfalls keinen gesehen, der dort ausgestiegen ist, aber na gut. Was soll denn dieses Saar eigentlich bedeuten? Keine Ahnung. Ist das die automatische Türfreigabe oder irgendwie sowas? Kann ich ja bei der nächsten Haltestelle mal testen, falls da jemand aussteigen will. Gut. Man sieht zwar jetzt, dass die Straße hier relativ links und rechts relativ frei ist, aber in echt würde hier jetzt bei den Bäumen sozusagen eigentlich auch noch Autos stehen. Also mit dem Nächste parkenden Haltestelle Autos wäre die Straße eigentlich auch noch relativ Großheidestraße. sehr eng eigentlich. Für den Busverkehr sozusagen. Aber ich weiß nicht, was jetzt die Stadt da vielleicht schon getan hat. Vielleicht hat sich das Ganze hier auch schon wieder alles mehr oder weniger doch auch sehr geändert. Okay, eine Ersatzhaltestelle hier, alles klar. Interessant das Ganze. Was hier eine Ersatzhaltestelle ist. Weiß zwar jetzt nicht genau, aus welchem Grund da eine eingerichtet worden ist. Aber interessant zu wissen ist es auf jeden Fall. Nächste Haltestelle U-Bahn Saarlandstraße. Hier haben sie echt die Haltestelle U-Bahnhof Saarlandstraße hingepackt. Ach so, das ist die Haltestellenbremse. Okay, alles klar. So, und dann sind wir jetzt auch gleich in Barmbek. Wunderbar. So, was hat sich denn hier großartig geändert? Oder haben die Entwickler vielleicht vergessen hinzuzufügen? Ja, bis auf das viele Grün ist hier eigentlich nichts zu sehen. Oder nichts Besonderes. Mal schauen, wie das jetzt aber gleich weitergeht. Vor allen Dingen jetzt gleich hier auf der Straße, wo wir jetzt gleich rechts abbiegen. Ich komme jetzt leider nicht auf die Namen. Was müsste das mit Barmbek oder so, was glaube ich müsste die Straße heißen. Edeka ist richtig, das stimmt. So, da müsste jetzt gleich nach dem Edeka eigentlich gleich ein VW-Autohaus kommen und auf dem Dach müsste dort zum Beispiel auch ein alter VW-Käfer zu sehen sein. Da drüben haben wir den Bauhof für die Hamburger Hochbahn, speziell für die U-Bahn und so alles. Da werden die ganzen Baumaterialien gelagert. Und auch, das Autohaus ist auf der linken Seite, denn dann kommt das hier auf der rechten Seite jetzt nicht. Habe ich mich beinahe vertan, aber hier ist auf jeden Fall der ganze Bauhof und so alles. Gut, das ist doch auch schon mal richtig. Hier diese Verengung. Ja, das ist richtig so. Früher lief hier sogar auch die Straßenbahn gleichzeitig noch mit durch. Das ist doch schon mal alles richtig. Hier gibt es meiner Meinung nach ja nichts zu bemeckern.
Die Blumen sind vielleicht ein bisschen überflüssig. So viel ich weiß, sind hier eigentlich keine Blumen zu sehen, sondern ganz normales Grün. Städtisches Grün. So. Upala, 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 upala. Da bin ich wieder. Also die Lenkdynamik könnte noch wesentlich. Diese Fahrt endet hier. Wir bitten alle auszusteigen. U- und S-Bahn Barmbek. Ja, da fehlt jetzt noch der englische Part noch dazu. Ansonsten auch soweit alles richtig. Ja, hier haben sie jetzt zwar keine Bäcker und sowas hinzugefügt. Der Ausstiegsbereich in Barmbek befindet sich eigentlich ein gutes Stück weiter zurück. Und zwar, wie komme ich jetzt hier nochmal wieder raus? Genau, so war das. Und zwar der Ausstiegsbereich befindet sich auch hier. Also hier enden die Fahrzeuge sozusagen. Also wenn sie die Linie enden hier im Barmbek, halten sie hier und lassen auch hier die Fahrgäste aussteigen. So, in Wirklichkeit... So, lassen wir die Leute dann jetzt einmal kurz aussteigen. Oder besser gesagt, die Türen wieder schließen. So, in echt würde jetzt die Linie hier runter zu diesem Kreisel führen. Ja, die Apotheke ist da. Apotheke am Bahnhof, so heißt sie in Wirklichkeit. Und zwar würde jetzt hier die Linie 17 komm jetzt. Oh, komm doch jetzt mal. Es kann doch nicht angehen. Was ist denn das hier wieder? Ja, gut. Also hier in diese Straße, gehen wir kurz mal auf die Karte. Wir sind hier. Würde sie hier in diese Straße reinfahren, um weiter Richtung Berne zu kommen, sozusagen. Wir fahren jetzt hier sozusagen, würden wir dann wieder zurückfahren. Also wir fahren jetzt dann hier sozusagen rechts rum. Und dann kommt ja hier vorne jetzt gleich diese Köf 2 sozusagen. In echt ist das hier keine Köf 2, sondern eine Gastanklok, die sich hier an dieser Stelle befindet. Die Farbe ist zwar alles identisch, alles richtig, nur eben halt die Loktype sozusagen und auch die Beschriftung. Ja, der Antrieb auch nicht so ganz richtig. Ich sag mal so, zu 90% stimmt die Lok, mit der die hier eigentlich angesiedelt ist, nicht überein. Also es passt mehr oder weniger so gut wie gar nichts zusammen hier sozusagen. So, dann gucken wir uns mal hier den Platz an. Hier fehlen auch einige Details. Soviel ich weiß, befindet sich an dieser Stelle ein alter Baukran. Also ein alter Dampfkran sozusagen, weil wir befinden uns nämlich hier gegenüber in diesem Gebäude sozusagen, befindet sich nämlich das Museum für das Museum der Arbeit sozusagen und hier ist alles so, was damals so im 19. Jahrhundert für die Arbeit, mit mechanischer Arbeit, also sozusagen der industriellen Zeit sozusagen, sind dort alte Baumaschinen und auch Ausstellungsstücke sozusagen vorhanden zu sehen. Der Bunker ist auch noch da, das ist alles klar, wunderbar, die beiden Hotels. Oder das eine Hotel, das ist ja hier, hier haben wir das Bezirksamt. Globetrotter ist auch da, nur da wäre, Moment, doch, ja, hier wäre eigentlich eine große Fensterwand mit so einer Art Regalsystem, sage ich jetzt mal, mit so einem fahrbares Regalsystem, wo Kabels und sowas, alles Mögliche drin ist, sozusagen. Oder wie man sich denn da so an. Ja. Gut, dann fahren wir doch noch mal ein bisschen weiter. Gucken wir uns noch mal ein bisschen im Bahnweg noch ein bisschen mehr um. Ausfahrt ist auch einigermaßen in Ordnung, alles klar.
Aber wie gesagt, mehr kann man hier wirklich noch nicht zeigen. Also, wie gesagt, von der Linie 17 ist es nur die Hälfte der eigentlichen Strecke. Also, die wäre noch wesentlich länger. Moment, ich zeige euch das einmal kurz. Das hier einmal kurz mal schließen. Kleinen Moment. So. Gut. Komm mal, irgendwie doch mal anzeigen hier. Hamburg Linie 17. Weg. Gut, da muss ich jetzt kurz mal ein bisschen raussuchen. Bin dann gleich wieder da. Kleinen Moment bitte, ja? So, da bin ich wieder. Hab auch die Karte gefunden. Kann man ja hier schön sehen. Hier unten sind wir gestartet. U-Bahnhof Feldstraße und bis Barmbek sind wir ja hier gekommen. Ne? Also das ist der Linienweg, den wir sozusagen nehmen können. Wie man auch sehr gut sehen kann, gibt es auch noch ein paar andere Linienwege sozusagen, die aber meistens dann nur aus Zeitgründen sozusagen genutzt werden. Und man kann sehr gut sehen, dass sie dann über Barmbek noch weiter hinausgeht. Läuft dann ein Stück hier über Fuhlsbüttler Straße, dann runter Stalzhofer Straße, verkehrt sie kurz ein gutes Stück. Dann Bramfelder Chaussee und dann noch den Berner Herweg runter bis zum U-Bahnhof Berne sozusagen. Berner Herweg, U-Bahnhof Berne. Das ist die eigentliche Endhaltestelle. Und wenn man sich das alles so genau anguckt, haben sie wirklich die Strecke wirklich nur geteilt. Also hier haben sie einen Cut gemacht. Nach Berne kommt man eigentlich nicht mehr weiter hinaus. Und im Grunde haben sie sozusagen von hier aus nur dieses Stück hier sozusagen hinzugepackt. Ich würde mal so sagen, das sind vielleicht so grob 3-4 Kilometer haben sie hinzugepackt zu der alten Strecke von Omsi 2 Hafen City sozusagen. Haben sie hier eigentlich im Grunde eigentlich nur dazugepackt sozusagen. Wenn man jetzt auch noch die anderen DLCs von Omsi mit hinzunimmt. Hamburg Tag und Nacht mit der Linie 109. Die Linie 20, die endet ja hier oben zum Beispiel. Im Grunde haben sie eigentlich wirklich nicht viel hinzugefügt. Und den östlichen Streckenabschnitt der Linie 17 haben sie sozusagen eigentlich weggelassen. Wer weiß warum, keine Ahnung. Es gibt touristentechnisch hier eigentlich nicht wirklich viel zu sehen. Hier dient die Linie wirklich nur eigentlich mehr oder weniger dem Pendelverkehr sozusagen, oder nicht Pendel, sondern den Pendlerverkehr sozusagen, auch für Schule und sowas auch so ein bisschen. Ja, hier gibt es so einige kleine Großsiedlungen. Stalzhoop ist eine große Hochhaussiedlung, sowas in der Richtung. Aber ansonsten gibt es hier eigentlich nicht wirklich was Besonderes. Tja, mit dieser Karte wollte ich eben halt nochmal zeigen, wie lang die Strecke der Metrobus Linie 17 in Hamburg eigentlich wirklich ist. Finde ich schade, dass sie nicht mehr hinzugezogen haben. Also für mich kommt das wirklich nur so vor, als hätten sie die Karte von Omsi 2 Hafen City genommen und nur eine Auffrischung sozusagen gemacht, nur um zu zeigen, wie die Karte denn nach heutigen Maßstäben, also heute, aussieht. Und den eigentlichen Rest haben sie, ja, so kann man wirklich sagen, links liegen gelassen. Mal gucken, ob da noch was kommt, keine Ahnung. Aber wenn, kann ich es mir sehr gut vorstellen, dass das wahrscheinlich erst dann kommt. Oder wenn es kommen sollte,
ja, müsste man wahrscheinlich das auch wieder bezahlen. Sehe ich sehr gut kommen. Also, dass es als weiteres kostenpflichtiges DLC sein könnte. Aber das würde sich dann natürlich auch noch gegebenenfalls alles zeigen. Gut, ich hoffe, es hat euch wenigstens gefallen, die Linie 17 abzufahren mit einem echten Hamburger sozusagen. Ja, nicht der, den es in der Burgerbude gibt, sondern einen richtigen Hamburger sozusagen. Ja, und ansonsten, wenn es euch gefallen hat, wenn ja, würde mich sehr freuen, wenn ihr einmal liken würdet, Kanal abonnieren würdet und so weiter und so weiter. Bis denn und tschüssi.